Hallihallo und herzlich willkommen da bei Dying Light mit dem Anulus LP. Hallo. Spanky Ham. Hallo zusammen. Und dem Taverno. Grüezi miteinander und hallo. Ja, wir haben uns hier auf dem Dach oben verkrochen und gehen jetzt Richtung Turm, um das Antizin zurückzubringen. Und rutschen wir da über die lustige Dings da. Ich mache jetzt einfach mal. Tschüss. Ja. Ich bin hinter dir. Trau dich vorne. Ich bin auf der falschen Seite runter. Ja. Nein! Das ist ja wieder gut da. Ja! Einer muss ein bisschen für Chaos sorgen. Ich keinen Ja, Abgang ja. an. Ja, da, lustigerweise bist bei meinem Bild bist du vor mir gewesen. Okay. Und ich bin in die Wand geknallt und du bist oben durch. Ja, du bist mir auch in die Wand geknallt. Wow. Ah, Nein, ich fehlt bin in noch. die Wand geknallt. Bei mir bist du schön elegant oben drauf gelandet. Okay. Wir sind da auf der Schule, aber hä? Wo Ja, bist du? B, C, D, E. Wo bist denn du durch? Auf der anderen Seite runter. Ich habe mich ja erst blank gehalten, gehen wir auf dem Steilen runter. Da sehe ich irgendwie so rote. Was sind die roten? Das sagt der, der gesagt hat: Nein, wir müssen links. Hast du nicht einen Müllsack zum Ah, ich glaube, das sind irgendwie so Raiders oder so. Oder so böse einfach. Oh, von diesen Dort sind Menschen. Kisten. Wow! Ja, das Und das GRE war der Paket. Einsatz gewesen von meinem Ah, neuen das sind die- Excalibur. Nein, jetzt bin ich runtergefallen. Scheisse. Hast du gerade gesehen? Ja, das findest du wieder Raus lustig. mit. Ja. Nimm das! Nimm das! Schlimmer als jede Pausenhofschlägerei. Ja, definitiv. Er ist tot, Jungs. Wenn du nur die Tarnung nutzen. Ja, das ist noch lustig, wirklich. Wa- Ah, ihr Tönt seid so oben. grusig, wenn da. Ah, das ist eine ganze Optik für. Kann ich jetzt echt neben dem durch, den machen wir nicht. Nein, die macht, die kommt. Rolli, wo bist du? Rennt jetzt die plötzlich? Ah, die hat sich selber angezündet. Ich bringe einen Zug mit sozusagen. Ah, da vorne. Gar nicht gesehen. Hallo zusammen. Salut! Bam! Er hat jetzt neuen Ellbogenschlag gelernt. Das ist der geil, Mann. Ich habe noch nie ausprobiert. Wie musst du den ausführen? Säckle und L1 drücken. Oh ja. Hui. Das ist hart. Der Rump ist so gut, ja. Da kannst du richtig durch eine Meute durch. Das ist wirklich ein Schnetzelmesser da. Da. Ja, gehen wir weiter Richtung Turm, oder was? Ja. Der Sieg lebt immer noch, ey. Das ist doch unglaublich. Wie lange muss man da reingehen? Ewig. Naja, ich Ah, lerne lass noch. mich Komm, Rolli, komm. Arme Kerl. Oh! Also ein Video ist nicht aufhalten. Wow. Ja, ziehen wir, komm, weiter. Das ist so lustig. Ziehen wir, ziehen wir. Bracken, hier ist Train, hörst du mich? Bracken, hörst du mich? Ach, Scheiße. Jade, hier ist Train. Ah, Hörst du Spanky, mich? lauf! Ah, etwas haben wir! Ich komme! Elstrux! Also, Nein, jetzt muss ich Er hat wieder uns rächen, reingelegt. sorry, Mann. Nein, hör nicht da. Alle tot? Das reicht nur für ein paar Haben wir da noch? Hör mal, Crane. Ah, wobei, ja, darf schöne Leute am Ringen verpassen. Das ist eben schon so. Das ist es so, ja. Komm schnellstmöglich. Ah, Ja, ein bisschen lauten müssen wir, die eben schon. Oh, daneben. Hinten. Oh, ich hab keinen Sauerstoff mehr. Ausdauer mehr. Ah, Mist, ich! Ab! Denen, die sind ja Es kommen im Sommer verdammt viel, wenn wir nicht einfach durchsetzen. Ich würde sagen, komm, wir ziehen, Jungs. Ich bin weg, ich bin weg. Ah, schon wieder rein! Spanky! Ich habe nur noch 11 Leben, Hilfe! Wo bist du? Was sind da rein? Was abhauen? Ah, Jetzt geht ich er komme zu gerade dir. Ah, ich komme dir helfen. Komm aufs Dach, Red mich mal heil dich aufs da Dach. schnell. Komm. Ich flick mich schnell. Flick dich Okay. heute. Ah, warte, da noch ein Dings. Komm mal, wo ist das Waffenrad? Wow. Es lockt zwar halt einfach andere, aber ist ja gleich. Wir gehen ja. Ja, wir ziehen jetzt weiter. Es sind ein paar unterwegs zu euch, ich sage es mal so. Ja, wir gehen. Komm, wir ziehen. Achtung, ein Säckler kommt. Ein Säckler. Ein Säckler. Ein Säckler, der Säck. Da hat es einen blauen Haufen. Säckle am Sehr Arsch. schön. Ausgesäckelt, ja. Ah, nicht, du könntest schon Heilung brauchen. Okay. Hab ich gemacht. Sehr gut. Geheilt. Oh, was ist das da für ein Zeichen? Seht ihr das? Welches Zeichen? Ich säckle gerade auf ein Zeichen zu. Ja, stimmt, da ist etwas. Irgendein Pust etwas, oder was ist das? Ja, voll. Das ist Unger. Also ich glaube, das ist so Da ist einer. ein Wettkampf oder Rocket. etwas, oder? Ah, das ist eine Nebenmission auch. Wow, wo bist jetzt du hergekommen? Wow. Ich muss mich unbedingt heilen. Sterbe, ihr Sauhüng! Gibt's ja einfach gar nicht, ey. Harter Shit. Jetzt steht nochmal auf. Das glaubst du. Jetzt ist Ruhe. Ich muss meine Waffe flicken. So. Aber nein! Hey, Was? Hier. Was ist jetzt Ruhe jetzt? Ruhe. Waffe flicken, dann Ruhe. Reingenken, Harter reingenken, Shit da. reingenken. Der, du Sau. Okay, haben wir das? Ja, jetzt looten wir es aber noch heute. He? Jo. Ja. Ja, ein bisschen Zigaretten haben sie nur hier. Da liegt auch noch was. Wow. Hä? Ist Was denn? Ja, jetzt kann ich plötzlich die Viecher nicht looten. Das ist doch gleich. Aha, das ist da die Nebenmission, der Typ da. Hm, gehen wir weiter an. Bitte wieder, Gami. Noch ein bisschen vorwärts mecken. Jawohl. Haben noch etwas vor heute? Wir sind nämlich schon da, wo wir her müssen. Hihi. Sehr gut. Ist das? Ja, das ist da. Hey, da links ist gerade gratis Typ, glaube ich, oder? Ja genau, der Quartiermeister. Kannst du noch ein bisschen Zeug abholen? Nämlich. Sind schon drin? Ja. Ich habe keine Ahnung, wo ich da durch muss. Komposit-Baseballschläger. Ah, ich muss da raus. Medikit. Ah, da Wo jetzt. bist du? Ja, voll geil. Plastik. Ja, ich habe mich im unteren Stock ein bisschen verlaufen. Okay. Ah, jetzt habe ich noch das Schild genommen, okay? Und jetzt zu dem Boot. hä? Wir müssen, glaube Nein, ich, wir mit dem sind Lift nicht, nein, wir sind rauffahren. nicht zum Booten. Nein. Da. Ah, Cricketschläger, auch nicht schlecht. Falls du Zeit hast, wirf mal einen Blick aufs So, schwarze Brett. Wohin müssen wir? Auf einen Lift. Ah, da. Schöne Aufzugsmusik. Das fehlt wirklich noch. Gell, irgendwas fehlt da einfach. Hast du das Antizin? Gib es mir. Was ist passiert? Eine Person hatte sich verwandelt und ein paar andere saßen fest. Wir hätten die Wohnung abriegeln können, aber Brecken wollte so viele Leute wie möglich retten. Brocken. Es war übel. Jemand musste ein Ende machen. Jetzt ist die ganze Etage verloren. Leider auch ein paar Kinder. Du redest besser mit Brecken. Ich bringe Lena diese Medizin. Hm, ich kann mir noch einem Kind den Schädel wegpfeffern. Hat die X-Bein? Die X-Bein. Ja, das hat wirklich ganz Da ist schon noch, ich kann nur schauen, was der da hier hat. Händeln, was? Ah. nichts Ja, das hat Schlaues. Der Mull ist sicher nicht schlecht. Meine Preise sind Naja. mehr als fair. Kaufen wir mal schnell etwas da. Gut, erledigt. Mhm, kann man auch richtig, Breckenzimmer. richtig brecken. Jupp, ich komme. Der Brecken, der harte Brocken. Der Hardy Brecken. Sparky. Tudelü, wo bist du? Im Handler. Moment. Und los geht's. Oh, ich dachte, jetzt kommt sicher so ein Cutscene. Ja, Der Postteich. jetzt ist sie da. Jetzt kann man trinken. Hier werden die Antizinabwürfe angekündigt. Und das hat einfach aufgehört. Da waren Wow. War wie gelähmt. Lena musste eingreifen. Vielleicht sollte sie übernehmen. Zum Teufel, Crane! Ich bin kein Anführer! Ich bin ein verdammter Parkour-Trainer! Also das Freerunning. Das warst du? Bracken, du hast den Leuten geholfen zu überleben. Weißt du, was ich in der Tasche hatte, als ich nach Haran kam? Visitenkarten, verdammt nochmal! Ich hatte gehofft, hier ein paar Schüler zu finden. Vielleicht sogar genug, um mir ein Haus leisten zu können, statt dieser abgeranzten Mietwohnung. Also, ich werde selbst mit Rice reden. Hey, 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 Moment mal. Diese Leute brauchen dich. Gib mir ein bisschen Zeit, okay? Es muss einen anderen Weg geben, einen besseren Weg. Gut, ich warte. Aber nicht lange. Ich hole dem sicher keinen neuen Fernseher. Hä? Nein, nein. Selber schuld, nein. Selber holen. Liegt da noch jemand noch etwas rumschlaus? Ja, wäre noch schön. Nicht gesehen. Jetzt. Innen nicht, auf jeden Fall. Das ist nichts. Das ist auch nichts. Ich hab gedacht, ich koche noch eine Runde für euch. Ah, das ist der Lieb von dir. Nie kannst du irgendetwas auftun, hä? Nein. Nicht, gar nicht. Eben mit Kuh siehst du, glaub sofort, Zeit, wer dass ich etwas endlich ist. mal was Gutes tue. Ja, dann machen wir doch mal etwas Gutes. Jetzt müssen wir Müssen wir aufhören. aufs Dach. Jups. Ululut. Machen wir doch das. Ah, jetzt dem kann ich Rücken shooten. Ah, Und Kützeln. und winken. Säufer. Brahim, Schreck. Ja, ich hey, klopfe, was ja. machst du hier oben? Hey, Crane! Kann ich dir trauen? Wie viel hast du denn intus, Junge? Kann ich oder nicht? Ja. Was gibt's? Siehst du den Wolkenkratzer? Späher haben dort ein Schattenjägernest entdeckt. Wenn wir das zerstören, könnten wir nachts auf Mission gehen. Oh, Also dachte ich, wenn wir Sprengsätze anbringen. Ach Mann, der Plan schon wieder. Crane, das muss sein. Solange es das Nest gibt, werden wir nie genug Antizin auftreiben. Es würde funktionieren. Wir sind ein gutes Team. Ah, Scheiße! Wow. Scheiße! Lass mich bloß nicht fallen! Voll Idiot. Das Bier zu viel gehabt. Ich sag's ja, wir sind ein gutes Team. Schau, Rahim, wir haben keinen Sprengstoff. Nichts. Allerhöchstens vielleicht sowas wie Spikes Böller. Das Ganze ist unmöglich. Du weißt ja nicht, wie das ist. Ich muss immer zuschauen. Untätig rumhocken, alles mit ansehen und kann nichts tun. Ich will hier nicht sterben, Crane. Nicht so. Nicht hilflos. Wenn ich draufgehe, dann lieber im Einsatz. Was ist das? Ich sollte am Sonntag fliegen. Die Quarantäne ging am Donnerstag los. Hatte schon gepackt. Tja. Also gut, ich halte die Augen offen, okay? Wenn ich irgendeine Möglichkeit finde... Was soll's? Also ein ruhiger Platz Aha, auf dem Dach. Ein ruhiger Platz. Nein. Bei mir ist es gerade ziemlich laggy. Glaub's. Wir schaffen Ja. das doch nicht. Nein, es ist wieder gut. Ja, wieder. Unterwegs, unterwegs. Ja, schon gut. Und da. Müssen wir noch weiter rauf? Jetzt muss ich aber nicht da. Ich stecke fest. Ich habe. Hören Sie mich. Ah. Hey. Ich will, dass Sie wieder Antizin abwerfen. Wenigstens beim Turm. Diese Leute brauchen Hilfe. Sie sind in Haran, um die Datei zu finden, nicht um Mutter Teresa zu spielen. Oder haben Sie sich Rais Vorschlag nochmal überlegt? Vielleicht würde Frau Aldemir ja sogar kooperieren, um ihr Talent auf die Probe zu stellen. Geben Sie uns erstmal Antizin, dann Reden wir darüber, was Rais will. Oh, uns also, wie? Nun, wir können Ihre Bitte leider nicht berücksichtigen. Das Verhältnis zum Ministerium ist etwas angespannt. Die Wiederaufnahme der Abwürfe wäre derzeit politisch nicht opportun. Ihr verdammten Arschlöcher schießt echt den Vogel ab. Ihr und eure scheiß Datei. Ich finde die Datei. Aber ich sehe sie mir gut an, ehe ich entscheide, was ich damit tun werde. Das ist vielleicht gescheiter. Ja. Das sind nämlich, die sind irgendwie nicht ganz koscher da, die GRE-Typen. hä? Nein, absolut nicht. Was haben wir als Nächstes? Nichts. Nicht. Nix. Gar nicht. Gibt's ja nicht. Briefwahl. Überall Ausrufezeichen da, hä? Mhm. Crane. Ah. Jade hier. Kannst du mich hören? Laut Nein. und deutlich. Was kann ich für dich tun? Wir haben nicht viel Zeit, deshalb ohne Umschweife. Ich brauche deine Hilfe. Rais hat eine verlassene Schule in ein Depot umfunktioniert. Und ich vermute, dass er sein Antizin dort lagert. Wir könnten uns hineinschleichen und all die Medikamente besorgen, die der Turm braucht. Verstehst du? Bin dabei. Großartig. Wir treffen uns in einem der Waggons auf der Brücke nahe der Schule. Ist schon gut. Hey Jade, falls wir kein Antizin finden sollten, müssen du und ich uns unterhalten. Über was? Jetzt steht erstmal ein Überfall auf Rais Lager an. Dann sehen wir weiter. Ja, dann müssen wir wieder nicht Also, sein. dann hä? gehen wir. Hey, Jungs, Moment schnell. Da unten sehe ich ganz weit in der Ferne so Mach's einen nicht. blauen. Nicht. Nein, das Aber ist zu hoch. probier's nur. Zeig, wo bist. Sorry. Ja, mach nur. Wir warten auf dich, bis du wieder raufgeklettert bist. Wieso hochgeklettert? Nein, komm einfach mal. Das wirst du nicht überleben, das kann ich dir garantieren. Ich habe vorhin eben auch runtergeschaut, ich habe nichts gesehen. Wo siehst du das? Mal da unten. Also, Kommt da mal hat's aufs doch so rote einen Kreuz Baracken dort vorne unten. dran und hat's da so blaue Häufen. Spring, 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 spring. Natürlich springe ich, weißt du, nicht gemeint. Trolli, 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 Trolli. Trolli. Da tot. Kami, Kami. Jo. Voll daneben. Ich bin wieder da, heute zusammen. Hey, Lebst noch? Hallo. Hast du fest müssen kumpen, oder? Nein. Du kannst dich eben nicht selber umbringen. Geht leider nicht. Was geht das nicht? Doch. Hä? Nein. Ja, da wollte ich aber auch mal drüber auskommen, oder? Also, alle miteinander. Kami, Kami. Juhu! Mami! Oi, Ja, tatsächlich. im Wieder. Flug bricht's ab, okay. Und wieder da. Und alle wieder. Okay. Das wäre schön, wenn das richtig auch ging da. Ja, Was zu beweisen war. Ah, auf dem Stock, auf dem Stock. genau. Nicht alle auch wieder blind wie die Chef. Mhm. Auch wie Lemminge. Ja. Njum, njum, njum. Ah, Lemmings, da könnte es eigentlich auch mal ein Remake geben. hä? Das ist schon mal ein geiles Spiel gewesen. Hat es nicht einmal eins gegeben auf dem Handy? Oder auf dem Tablet? Ich glaube eben. Ich weiss nicht, das nur auf dem. Was ist das noch gewesen? Ja, Playstation, okay. Ist glaube noch das Lemmings rausgekommen. Eins, zwei. Also, Das ist schon gehen eine Weile her. wir mal Haben wir raus. Hä? Haben wir jetzt eine grosse Mission für uns? Ich weiß es gar nicht. Wir müssen uns mal mit der Jade treffen. Mhm. Machen wir doch das. Ist die weiter weg? Moment schnell. Schauen wir mal schnell auf der Map rein. Ja, ein bisschen. Ja, mittelmäßig. Ja, Passen jetzt wir kommt schon. Da Das ist können wir Elfi. noch an, ja. Aber weißt du Ja. was, auf dem Weg haben wir noch eine Sicherheitszone. Nice, Ja, die nehmen wir die auch Aber wir gleich mit. könnten reinnehmen, oder? Ja, haben wir unbedingt. schnell einen Wegpunkt gesetzt. Okay, Gute super. Sache. Der blaue dort. Blaue Hinter Marker. dir, Spanky. Bei mir legt es gerade abartig da. Bei mir ist gut. Ja, bei mir eigentlich auch so weit. Aber magst du auch mal gut. Ja, ist auch schon da. Ich habe mich gerade... Aber da geht's weiter an. Oh, es macht weh. Mach's nicht. Okay. Ah, Oh, ja, Schwein kann mich noch abfahren. Ich bin manchmal ein Vogel. Da, was ist da nicht? Oh, Kiste voll gut. Batterien. Oh! Was, Aua, haben wir Zeug und ich hinter gefunden drei. von Autsch. Autsch. dem? Wenn ihr das Ah, Zeug da, gefunden da. habt. Ah, hinter mir ist auch noch einer gewesen. Alles klar. Da kommen wir da von der Seite. Achtung! Ah, verreist, Spanky! Bist du noch draussen, Spanx? Ja. Kämpfen. Die nicht alle weg. Ich bin drinnen im Kampf. Sicherheitszone. Wow! Kein schleicht sich einfach an. da. So, Wow! neue Kraftstufe, sehr schön. Was ist ein Spanky? Schnell zerhackt das Zeug. Mami? Geht's bei euch innen? Müssen wir helfen? Ich wäre froh, wenn mir schnell jemand könnte helfen. Ich bin da. Ich habe keine Waffe mehr. Jetzt. Ich bin ganz allein da. Ja, wir sind drinnen. Die ist tot. Wo denn denn? Oh, das ist ein Renner. Oh. Ich komme, Spanx. Hey, woher kommt jetzt der plötzlich? Das geht auch noch gut, hä? Zwei brechen und das Zeug. Die immer noch. Ah, das sollte ich reparieren. So, gibt's ja nicht. Die Jetzt. Safe-Zone aber immer noch nicht safe, oder? Ach, Back, kommen wir noch. Kann man noch mehr? Ja. Hast du den Strom auch eingeschaltet da? Ich bin eh schon nichts gemacht. Ich bin etwas vorbeigesetzt. Gut. So, jetzt haben wir sie. Ja, das ist gut. Ja, Mistviecher. Ich würde doch nicht den Weg Schnell machen, Waffen wieder wegnehmen. reparieren. Ah. Sehr schön. Da ist jetzt gut. Ich kann mir eigentlich auch gerade. Ja, wir haben sie ja. Können wir weitergehen zu Jade? Warte. Ich kann dran, sie doch die ganze Zeit im Zombie schlacht. Blutkönige, Trollkönige. Wie sieht es eigentlich auf der Uhr aus so? Ich habe nicht ganz von Anfang gestartet, aber jetzt sind wir bei 15. Na ja, easy, also weiter. Ja, in die Richtung da, ja. Mhm, andere Richtung. Dann noch neue Kraftstufen zum Vergeben. Aber jetzt einfach durch, hä? Ja, Obwohl einfach da durch. so einen geilen Zombie da. Oh, doch, ich habe Kotzer. Nein, im angekisset. Was? Shit, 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 shit. Ich bin da schon in einer Safe Zone, shit. Ja, Wo? Sicherheitszone wird betreten. Ah, da. Wow, du blöde, grusig. Ja, also können wir auch da helfen. Ja, Da werden wir nie fertig. Da ist es so. Wenn du mit der Waffe immer neu anlockst. Ja, sorry. Ist Ich schon muss so gut. weg. Du musst schon ein bisschen spielen mit der, da hast du ja recht. Darf sie ja weg. Mal auflesen, was wir getötet haben. Und jetzt noch im Geschrei, ja. Okay, gut. Ah, gut, kommen wir weiter. Ja. Ist euch eigentlich schon mal aufgefallen, die gelben Typen, die explodieren können? Ja. Die haben gar keine Sauerstoffmaske an, sondern es muss irgendetwas anderes sein. Oh Das shit. Ist aber. Ein Renner. Rennt man auch. So geht man aufs Dach. Ah, Scheiße. Nein, ich bin runtergefallen. Oh, Jungs. Aus der Vogelperspektive, wie wir einen Zombie. Was seid ihr? Ich bin keine Ahnung wo. Ich bin hier neben Manu. Eigentlich Richtung Kreis am Ja. Oh, Bewegen. das haben wir jetzt gerade geschafft. Hm, was ist das Weg komisch? mit dir, Was ist das ey. komisches links dort? Die grünen Zäckeli? Grüne Zäckeli. Es ist, glaube ich, ein Licht gefallen. Mhm, das ist gut möglich, ja. In der Nacht, oder? Wenn da die Schattenläufer die verfolgen. Okay. So, Ah, wir sind auf dem Wagen. in Wagen, In auf der Wagen, Wagen, in Wagen. Was? Wie? Einen einfach F drücken, nein. wo der Trolley. Einfach mal an der Tür ein F drücken. Auf der anderen Ah, jetzt Seite. Ah, voilà. Hallo. Komm her. Ja, jetzt ist auf Schau der dir anderen das Seite an. offen. In dieser Schule geht etwas vor. Tahirs Männer sind seit Stunden damit beschäftigt, Kisten wegzuschaffen. Wir müssen uns das genauer ansehen. Was ist in den Kisten? Gute Frage. Sollte es Antizin sein, holen wir es uns. Ich habe schon gemeint, wir nehmen das Auto. Wäre auch mal was. Als Bank jetzt kannst du deine Knarre vornehmen. Jetzt wahrscheinlich gar keine Schüsse mehr. Jade, wo sind... Mist. Ah, die läuft auch davon. Normal. Frauen? Entschuldigung. Glenn! Spatz, Spatz. Ab. Dieses Schwein Tahir. Der sollte Oh, in der Journal Hölle hätte ich gesehen. braten. Wie aus der Distanz Wo ist kommen. die jetzt? Ja, im Counter-Strike kann ich schon von näher nicht bereicht. Also. Das ist immer eine Kunst, das ist ja so. Er ist tot. Ja. Aber dann ist es Ja, noch tun laut. wenigstens so looten da. Hat nichts. Jungs, wollen wir uns da gerade schnell verabschieden, bevor wir hier dieser Jade nachher rennen? Ja, wieso auch nicht? Ja, ich würde sagen, machen wir ein kleines Folgenpäuschen. Also gut. Gesehen Warte ist noch schnell, bis sie da Action wieder das nächste Mal. Ja. fertig geschnurrt haben. Unterschiedliche Eingänge benutzen. Getrennt kommen wir schneller voran und machen weniger Lärm. Ja, dann würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns bestimmt wieder bei einem nächsten Video. Hoffentlich wäre schön. Lasst doch noch ein Däumchen da und wenn es geht, vielleicht dann noch ein Abo. Und ich sage schon mal, ciao zusammen! Tschüss zusammen, merci vielmals. Salut zusammen! Salut miteinander!